Kann ich einen Gerichtsbeschluss bekommen? Lou Astor. Ein Verhör. Vorladung für ihn? Is Lou Astor a contractor or an exterminator? Guy's got enough pesticide to wipe out a city block. And his tools have traces of our Vic on them. Let's bring Mr. Astor in and see what he can build for us this time. Mhm. So, gnädiger Herr. Hat Derek Hardy Ihnen Geld geschuldet? A lot of people owe me money. It's the nature of the construction business. Boah, der ist schon ganz schön dick, ne? Man schaut sich die Arme an, das ist schon irgendwie ein bisschen lächerlich. Kann ich noch mal ganz kurz... So geht es, aber... Also ich meine, ich weiß nicht, das ist doch kein richtiges... Also es tut mir leid. Das Doppelkinn ist ja noch okay, aber was also mit der Hand hier, das sieht schon ein bisschen, naja, ist. Und dann trotzdem so noch so riesen Muckis. Ich weiß... Nee, also... Naja, gut. Wir wissen von Ihrem Pokerspiel mit hohen Einsätzen. Yeah, so what? I run a friendly game between friends, you know? Right, friendly. Yeah, and Hardy owed me money from a recent game. Chump change for him, but he was stiffing me, and I was feeling like the chump. Guy just would not pay up. Acted like I was the lowly grunt who works with his hands, and he's some special rich kid. So you write him a friendly note, you tell him to pay up or else, Genau, then you wait for him to come around the shop and crack him over the head with a rake. That wasn't the way it was. He freaks out about my note, and he comes over here and goes off on me. So sure, I defended myself. I mean, the bastard said he was gonna kill me. Would you just stand there and let him rough you up? I don't think so. Mhm. Also haben Sie ihn mit einer Hake geschlagen. Interesting take. Here's another. Derek was in the red with you in a big way, you and your poker friends. So you whack him a good one, sending him to his knees, breaking that rake in half. And while Derek's having a little nap on the floor, you take the opportunity to lift his tobacco from his pocket and sprinkle pesticide in his cigarettes. Boah, das wäre schon krass. Poison him? What are you, high? Listen, that ain't my style. If I got a problem with somebody, I'm not gonna... Jeez, are you kidding? I mean, is that how he died? Kann ich jetzt nichts mehr fragen? Ja, doch, habe ich. Wir haben Pestizide in Ihrem Laden gefunden. And we found it in Derek's tobacco, too. Ja. Hey, in my business, pesticide is part of the program. Let me tell you, I am beyond careful with that stuff. It's as deadly as a heart attack, and I keep it under lock and key in the office. I even wear gloves when I handle it. Careful precautions, like leaving an open jar in your shop. Please! I must have misplaced the lid when I used it up. Frickin' jar was empty anyway. No harm done. Listen, I didn't care much for the dude, but I didn't kill him. Wo haben Sie das Pestizid noch benutzt? I don't know, you'd have to check my records to know for sure. I mean, I've used it a lot. A few months back, Emily Hansen said, what was it she said? Oh yeah, she said, I have some pests that need taking care of. I brought it over there, but I think I spooked her some when I told her the care she needed to take around that deadly crap. Oh, fuck. Also ich habe ein paar Ungeziefer, die erledigt werden müssten. Ja, zum Beispiel Ihr Sohn. Oh mein Gott. Haben Sie es in der Ferienwohnung von Derek Hardy und Carla Mitchell benutzt? Well, I was going to, but Carla has all these cats, you know, and she was worried about them getting into it. So I hauled it out of there. Mhm. Okay. Ich mag sie immer mehr. Die haben sogar Katzen. That's all I got for you. Okay, ja, das war schon einiges. Also, wir haben jetzt irgendwelche Gerichtsbeschlüsse bekommen. Nee, ich will gar nicht. Wo will ich denn? Verdächtige, zum Beweisdreieck wollte ich hingehen. Genau, Haftbefehl. Vorladung für die Mutter. Durchsuchungsbefehl die Wohnung der Ehefrau. Vorladung für die Ehefrau. Okay, ja, dann gehen wir jetzt nochmal. Brass, ich muss mal kurz, gehen wir mal in dein Büro, bitte. Also ich weiß gar nicht, darf ich dich eigentlich duzen? Ich glaube schon, ne? Hey. So. Kann ich einen Gerichtsbeschluss bekommen? Emily Hansen. Durchsuchungsbefehl, ach, für Emily Hansens Haus. Das stand jetzt gar nicht bei der Fallakte, aber okay. Mother had pesticide in her garage, and she was there when Derek stopped by. We also have evidence linking her to the desert crime scene. I think we can get a judge to let us search that garage for anything that kills chemically. Ja, das ist gut. Dann gehen wir doch dahin. Ach so, und warum habe ich eigentlich meinen Timer schon wieder nicht gestartet?
Das war blöd. Dann machen wir das jetzt nochmal. Wo waren Sie an dem Tag, an dem Derek Hardy abreiste? Here at the house all day. Mr. Astor, my contractor, stopped by briefly, then left. I saw my son that afternoon. We spoke briefly in the garage as he was picking up his camping gear, which had been in storage there for months. I never touched any of it, by the way. Then he was on his way. Really quite unremarkable. Except for the fact that I would never see him alive again. Naja, wir haben einen Durchsuchungsbefehl für Ihre Garage. By the way, gnädigste. Well, if that isn't wonderful news. Denke ich. Es macht sich auch wunderbar in der Zeitung bestimmt am morgigen Tag. Okay. Was ist hier? Ich möchte rein. Aha. Aha. Brauche ich wieder eine Taschenlampe? Nein, brauche ich nicht. Memos to her campaign manager. I hate paperwork. Looks like they talk about her son, though. Mhm, okay. Pesticide Safety, a consumer's handbook. Not your standard book of the month club material. Oh, somebody thoughtfully dog-eared a page for us. And here's our old friend, Compound 1080. Mhm. Ah, da ist ein Fingerabdruck. Entschuldigung, habe ich gerade nicht gesehen. Ich dachte, wir packen das Buch ein. Aber, naja gut, das wird wahrscheinlich von ihr sein. Oder vom Lou. Ne, wahrscheinlich von ihr. Okay, warte. Untersuchen. Papieroberflächen. Okay, alles klar. Achso, kommt immer noch mal. Haben wir hier noch irgendwas anderes? Nein, scheint nicht so. Hängt man so Hammer auf? Das ergibt doch gar keinen Sinn, oder? Meist sind doch hier immer, man sieht es jetzt nicht, aber meist sind doch hier immer so 2 Nägel angebracht, damit ich das reinhängen kann. Wie will ich denn den hier reinhängen? Das ergibt überhaupt gar keinen Sinn, wie der hier hängt. Das ist falsch, das ist ein Hinweis. Okay. Bloß auf die Kisten und auf die Schränke klicken. Hier liegt irgendwas voll This must be where auffällig. Derek stowed his camping gear. Ja, okay. Way to be thorough. Looks like the area is clean. Echt? Das ist so ein Dings, ne? So ein Fischhaken. Wie sagt man dazu? Man sagt doch da irgendwie so. Man sagt doch da irgend so ein Fischzeug zu. Ihr wisst schon, was ich meine. Aber das lag da jetzt gerade so auffällig, dass ich da echt auf jeden Fall hinklicken musste. So, geh hier nochmal weg. Was haben wir hier? Da ist auch irgendein Fehler irgendwie. Ich dachte, ich sollte jetzt wieder in irgendwelche Kisten klicken, aber anscheinend interessiert das niemanden, was hier in den Kisten ist. Was ist hier mit der Tür? Die ist auch so auffällig. Interessiert auch niemanden. Okay, das heißt, dann haben wir das jetzt erstmal, oder was? Oder fehlt mir hier wieder irgendwas? Ich kann hier auch nicht weiter. Gut. Alles klar. Dann gehen wir erstmal wieder. Fingerabdruck von Buch. Ansonsten. Genau. Ach ja, die Memos-Dinger. Was soll ich damit machen? Weiß ich nicht. No Plan. Ich dachte, er hat es hingebracht, aber er hat es auch wieder weggepackt, oder nicht, dachte ich. Wegen den Katzen. Und Mrs. Hansen habe nach Buch darüber gefragt. Ja, und das Buch haben wir auch da. So, beziehungsweise den Fingerabdruck, den wir jetzt gleich mal abchecken werden. Den müssen wir wahrscheinlich suchen, ne? Also von ihr haben wir ja keinen, oder? Weiß nicht, hat sie uns mal einen gegeben? Es wäre interessant, wenn das der Fingerabdruck vom Opfer wäre. Ja, das ist er. Emily must have known all about the pesticide as a poison.
but knowing doesn't necessarily mean doing. Also ist das jetzt, ist das jetzt ihr Fingerabdruck oder was? Das sagt mir jetzt auch keiner, ne? Aber wahrscheinlich ist es der. Warte mal. Warum? Warte mal, können wir mal... Halt, nein, auch wieder falsch. Zum Beweisdreieck. Emily Hansen. Da ist der Fingerabdruck. Alles klar, okay. Ja, es ist wieder interessant, ne? Also ich meine, er hat halt sehr starke Verbindungen, sie natürlich irgendwie auch. Und hier baut sich wieder gar nichts auf. Ach Gott, ich hoffe nicht, dass dies war. Ich finde sie so... Ich möchte nicht, dass sie es war. So, also sie hat da... Dann gehen wir doch nochmal zu ihr hin und sprechen nochmal mit ihr. Oder sogar gleich eine Vorladung. Weiß ich nicht. Mal gucken, was Brass dazu sagt. Kann ich nochmal mit dem Verdächtigen, nochmal dem... Nee, okay. Nee, dann... Nein, ich habe keine weiteren Fragen. Dann gehen wir erstmal nochmal zu ihr. Mal gucken, ob sie irgendwas dazu zu sagen hat. I don't have anything else for you. Hast du nicht. Dann gehen wir trotzdem nochmal einmal zur Ehefrau. Hat Lou Esther Pestizide ins Ferienhaus gebracht? I'm not really sure. He said he was planning to use this virulent pesticide, and I said, like, hell you are. I don't want my cats using up their 9 lives. Did you happen to see where he kept it? No, as I say, I can't be sure if it even was here. Are we talking an aerosol spray can, like bug killer? Might have been in the kitchen, under the sink, or under the counter. Frankly, he cluttered our kitchen up something fierce. I was happy when he finally came and hauled that junk out. What a mess. Ja, da müssten wir eigentlich mal gucken, ob da irgendwelche Rückstände noch sind, ne? Wusste Ihr Mann von den Pestiziden? Maybe. I really have no idea. Wir bräuchten mal irgendwie einen Durchsuchungsbefehl hier, um das hier abzuchecken. Oder sie würde uns einfach mal hier ranlassen, freiwillig. Was ist denn? Brass, sagst du irgendwas dazu, dass wir das mal uns angucken können? Nein, sagst du nicht. Aber gut, dann sprechen wir halt nochmal mit dem Handwerker. That's all I got for you. Fuck it, ernsthaft? Dann habe ich wieder ein Problem langsam. Haben wir noch irgendwelche Spuren gehabt? Shit, was machen wir jetzt? Geh mal zur Crime Scene, einfach mal so. Vielleicht steht ja irgendwer rum. Schade. Was machen wir denn jetzt? Way to be thorough. Ja. Looks like the area is clean. Ist okay, dachte ich mir schon. Hätte ja sein können, dass hier irgendwas Neues aufgetaucht ist. Man weiß es ja nicht. Nein, ich weiß einfach nicht mehr weiter. Was fehlt mir jetzt hier? Ist hier vielleicht noch ein Fingerabdruck drauf? Vielleicht von der Mutter? Oder von irgendwem anders? Oder auf dem Glas? Ach, das ist jetzt leer, weil wir das alles schön leer getupfert haben. Warum hatte der eigentlich das Handy vom Derek? Dazu hat er auch noch nichts gesagt, oder? Ist auch ein bisschen komisch. Ein bisschen merkwürdig alles hier. So, was ist hier? Man hat keine Ahnung, was ich damit mache. Halt, warte mal, können wir da das vielleicht mal abziehen? Ist da irgendwas hinter? Da ist doch noch irgendwas hinter. Kann ich das mal hier aufklappen? Oder weiß ich nicht, wie soll ich das hier handeln? Was bringt mir das hier überhaupt? Ich weiß es nicht. Das kann doch nicht sein. Wie kommen wir denn jetzt schon wieder weiter? Kann ich vielleicht doch noch mal ganz kurz zu ihr gehen? Und zwar kann ich hier noch mal versuchen, irgendwie, weiß ich nicht, auch noch mal hier irgendwie an der Küche weiterzukommen.
Ich glaube, ich muss ihn noch mal einfach mal was fragen. Hey there. Want a hint? Ja, ich bin diese Runde total schlecht. Sure, I might be able to help, but remember it'll count against you in your evaluation. Ja, ich will eigentlich nur nach den Fragen. Emily Hansens Anwesen. Dann habe ich da vielleicht noch was übersehen. Oder sind das nur Hinweise und ich habe sie halt schon längst gefunden, ne? Ich meine, wenn da jetzt nur steht, da finde ich das und das und das, was ich jetzt schon längst hatte. Das wäre blöd. Aber es ist vollkommen egal jetzt. Ja, Memos. Ja, aber das... Puderdose. Auf Schrank zoomen. Was habe ich denn... Warum bin ich denn diesmal so schlecht? Puderdose. Auf Schrank zoomen. Ich habe da überall hingeklickt. Das ist doch nicht deren Ernst. Was übersehe ich denn hier ständig? Auf Schrank zoomen. Hä? Puderdose. Oh, falsch. Hier darf nicht dran. Wo ist denn hier eine Puderdose? Irgendwo hier in der Kiste wahrscheinlich wieder. Vielleicht. Auf Schrank zoomen. Ich weiß es nicht. Ich muss irgendwo was sein und ich klicke wieder irgendwo falsch. Bin ich denn jetzt bescheuert? Klick jetzt nochmal hier hin, hier hin, hier hin, hier hin. Oder muss ich hier doch nochmal den Hilfs-Sheriff-Mauszeiger einstellen? Ist das hier, soll das eine Puderdose sein? Das sieht für mich aus wie eine Taschenlampe. Ich verstehe es nicht. Oder ist hier hinten noch was im Eck und ich brauche hier eine Taschen... Ernsthaft, ja? Ernsthaft. Naja, zumindest macht hier endlich mal die Taschenlampe Sinn, weil ich sehe hier gar nichts. Krass. Ja, ist okay. Also das war in diesem Fall auf jeden Fall alles etwas schwieriger. I think we all have a hunch what this stuff is. Let's be sure. Sicher, dass wir das wissen, was das ist? Okay, aber jetzt erstmal den Fingerabdruck. Ich weiß gar nicht. Papier auf glatten Oberflächen? Ja. Dip, dip, dip. Warum mussten wir das letzte Mal eigentlich das gar nicht so machen? Wir haben es gar nicht abgezogen. Haben wir jetzt eigentlich noch die Puderdose oder... Ne, wir haben nur den Fingerabdruck davon. Okay, das heißt, wir brauchen die Puderdose nicht, weil es wirklich nur Puder ist oder wir wissen es deswegen... Ach nee, warte mal, wir haben, glaube ich, die noch, ne? Okay, ich wollte gerade sagen. Ne, wir haben sie noch, das heißt, dann können wir das testen, dann ist da bestimmt das Rattengift drin. Oh, fuck it, ey. Mother. Okay, das machen wir jetzt hier nochmal. Und dann müssen wir, glaube ich, aufhören, ne? Was sagt denn der Timer? Ich habe ja auch wieder nicht richtig... Ja, weiß nicht, ich weiß nicht mehr genau, wann ich ja gestartet hatte. Also, erstmal die Puderdose. Falsch, Entschuldigung. Halt, ach, wir müssen erstmal dahin. Derek's mom definitely had access to the pesticide in her garage. And she could easily have doctored his tobacco when he stopped by. Ja, Gerichtsbeschluss. Ey, das darf doch nicht wahr sein. Die kann doch nicht, also, so, aber das geht einfach. Die kann doch nicht einfach ihren eigenen Sohn umbringen. Nur weil ihr schlechte Dings macht, Presse und kein Geld gibt und weiß was ich was. So, Fingerabdruck, ja, der wird wahrscheinlich von ihr sein. Es wäre interessant, wenn es jetzt nicht so ist, sondern von seiner Frau oder so. Das wäre dann nochmal spannend. Das ist nicht. Fingerabdruck vom Buch. Das ist nämlich Emily Hansens Ding. Fingerabdruck des Opfers. Geh nochmal zurück, bitte. Das ist es auch nicht. Alter, von wem ist jetzt dieser Fingerabdruck? Ach so, halt, falscher ist der falsche. Ist der falsche. Echt von der Ehefrau? Bitte lass es vom Handwerker sein, der das da reingefüllt hat, was dann sehr auffällig wäre. Bitte nicht von der Ehefrau. Bitte nicht.
bitte nicht. Oh Gott, wer ist das? This tracks. We know Lou brought some of the rodenticide Okay. over to Emily's house. Okay, dann ist das Lou. Hoffe ich jetzt. Aber er hat es in einer Puderdose gebracht. Warte mal. Da kommt er jetzt gar nicht mit hin. Nicht der Fingerabdruck von ihm. Ich meine, gut, hier ist er offenbar nicht, also war es offenbar nicht sicher. Aber ich habe echt ein bisschen Panik. Ah, da stinkt ja. Stinkt ja. Ich meine, beim anderen stand es nicht da. Hier, bei dem stand es, da steht es nicht. Aber hier steht der Fingerabdruck von Lou jetzt da. Okay, ja, Lou, so. Folgendes hier, ne? Machen wir das jetzt noch? Was machen wir jetzt noch? Ach, Gerichtsbeschluss, das war dann für was? Ach, Emily Hansen. Für was? Ach so, wahrscheinlich zum Vorladen. Also, ich möchte es noch mit dem He's Handwerker on his sprechen. way to interrogation now. Wir haben ihre Abdrücke auf der Pestiziddose, was eigentlich eine Puderdose ist, aber ist okay, in Mrs. Hansens Haus gefunden. You knew Derek smoked tobacco? You had pesticide ready in both the shop and the house. It would have been child's play to tamper with his camping gear. That is a bunch of bull. I told you before, I just dropped that stuff off. I was gonna use it later. To kill Derek? To kill the rats in Mrs. Hanson's garage. Look, I've offed my share of pests, but Derek Hardy wasn't one of them. Boah, das ist aber fies. Ja komm, jetzt laden wir sie noch vor. Ich weiß nicht genau, wie lange ich jetzt hier schon insgesamt aufnehme. Er kann nicht einen Gerichtsbeschluss bekommen für ein Verhör hier. Mama has a book on pesticides, Mit der Mutter. as well as the killer powder in her house when her son stopped by. Let's hear her story. Oh ja. Vielleicht lösen wir jetzt auch den Fall. Bitte lass es nicht die Frau gewesen sein. Wir haben die Nachricht gehört, die Sie für Derek Hardy hinterlassen haben? Ach ja, stimmt, haben wir. Ja, genau. Ich wollte gerade sagen, was hat sie nochmal? Ja, genau. So I left a harsh message for my wayward son. And that leads you to think I committed filicide? You're a confident woman, Mrs. Hanson. Maybe you thought you'd never be found out. And the papers are already saying you're winning the sympathy of the voters. Kill my own child to improve my position in the polls. Does that strike you as an effective way to attract votes? Nein, auf gar keinen Fall. Warum war Dereks Beitrag so wichtig? He had pledged financial support, and when he changed his mind, I had to let key staffers go and expose my financial weakness to the media. But since then, we've regained our footing and we'll do fine without his help. Wie viel wollte er genau spenden? $100,000. If that sounds like a murder motive to you, tell me how I gain from my son's death. My sweet daughter-in-law, however, stands to pick up a cool $500,000. I saw a copy of the policy. We share an insurance agent. Warum besitzen Sie ein... Naja, wenn Sie noch... Vielleicht stirbt ja doch die Schwiegertochter und dann sagst du alles ein. Wer weiß das schon? Warum besitzen Sie ein Buch über Pestizide? Why wouldn't I if I planned to have that vile substance around? My garage was rat-infested and I meant to do something about it. Is killing rats a crime in Las Vegas? No, unless the rat was a big one, named Derek, who had come around to pick up his camping gear. You knew he was coming over. So you manipulated your contractor friend Astor to bring you some pesticide. While Derek is distracted, you poison his tobacco. A dose perfect for seeing to it his desert camping expedition is his last. Is that how you solve crimes, Captain Brass? Spin conjecture all day? I never touched that pesticide, nor even opened the book. I didn't have time. And I did not poison my son's tobacco, though I told that boy time and again that smoking would kill him someday. Now, if you're quite finished with wasting my time, perhaps I can provide a fact, not conjecture. There's something I found that I must have thrown away after Derek cleared out his camping gear. Look, I found a receipt that must have dropped out of Derek's jacket pocket. You should have handed that over earlier, Mrs. Hanson. It may be evidence. Well, I thought it was just trash at the time, but upon reflection, I began to think otherwise. It's a receipt for tobacco, the day before the crime. I called the tobacco shop, and you'll want to do the same. We will. Why do you say that, Mrs. Hanson? Well, as I say, the receipt had been in Derek's pocket, apparently. But the tobacco was purchased by Carla, the clerk said.
And here's an interesting tidbit about my loving daughter-in-law. Smoking is not one of her numerous bad habits. Ich will nicht, dass sie das war. Kostet das $40 oder was? $40. Ja, ernsthaft. Na gut, ist eine große Dose Tabak vielleicht. Aber ich will das nicht. Und was mich aber interessiert hat sie nicht gerade gelogen hier, die Mutter? Von wegen, ich habe das Buch nie angefasst, wir haben einen Fingerabdruck davon drauf. Wir werden ihre Fingerabdrücke brauchen. Ja, dann kann ich das nämlich nochmal überprüfen, oder nicht? Gladly. It will be just another memory to store away until I'm elected and can begin going after all your jobs. Boah, Alter. Ich will die einbuchten. I don't have anything else for you. Ja, ich habe gleich was für dich, Mädchen. So, jetzt können wir das nochmal bitte überprüfen. War das jetzt doch nicht ihr Fingerabdruck aus dem Buch? War es doch, oder nicht? Wo ist das komische Buch? Da, Fingerabdruck vom Buch. Emily Hansen, so. Gut, dann haben wir das nochmal abgeklärt. Ich wollte es nur noch mal ganz kurz abklären hier. Ich habe es nie geöffnet. Nie angefasst. Hä? Was laberst du? So, also. Ja gut, Leute, nee, jetzt werde ich aber trotzdem erstmal Schluss machen. Oh, scheiße. Ich sag ja, wahrscheinlich war es die Frau, weil es ist die Einzige, die davon profitiert. Und die hat das auch gemeldet, den Mord und so. Ach nee, hat sie nicht. Wir wissen ja mittlerweile, dass es wirklich diese andere Frau war, die es gemeldet hat. Aber warum hat die das anonym gemeldet? Naja, weil sie da nicht mit reingeraten wollte, wahrscheinlich. Oh, fuck it. Okay, ja, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Ist vielleicht dann die letzte Runde. Und bis dahin, ich freue mich oder auch nicht. Och, Mann! Tschüss.